So. Genug in Zeitkreis. Jetzt machen wir hin. Ja, es sieht doch schon gleich viel fröhlicher aus. Ohne Felsider am Himmel. Keine Menschen, die zu Elsie werden. We did it. We actually did it. I think you must be happy now. This is what you wanted to see, wasn't it? Welcome to the future, you say. Are they real? Now, is that a polite way to greet old friends? I mean, we haven't seen each other in what? How many years? It's been all of 390 years. I guess you guys have been busy, huh? Please come by my headquarters when you get a chance. You're guests of the Academy. Warum leben die noch? Later. War nicht, dass es mich stört, aber... Hey. Einfach nur, hä? Where do we find the Academy head office? It's probably the most impressive looking building. What about that one? Ach, das! Mhm. Okay, geh jetzt zum Akademie-Hauptquartier. Ja, sofort. Und da ist das Portal, wo ich herkam. After all said and done, you handled the Protothal scene pretty well. What did you do with it anyway? I sort of have an idea of what happened, but I can't really explain it. It was more of a hunch, really. A hunch. Well, we won, and that's what matters, I guess. Hallo. I hear academia is the place to be if you love big cities. You can do everything through a touchscreen panel. It's almost like magic, isn't it? I'm magical too. I can open shop anywhere. I can even prove it. See? Wow, es funktioniert tatsächlich. Will nur gucken, ob sie jetzt theoretisch das Zeug hat, was ich suche. Nö. Leider nicht. Waffen gibt es immer noch keine tollen. Dann muss ich dich leider enttäuschen. Thank you and thank you. So. Ich habe dir zwar nichts abgekauft, aber sie dankt mir trotzdem. So. Ach hey, das ist aber ein weiter Weg nach da hinten hin, ne? Aber wenigstens kommen hier nicht 50.000 Gegnerkonfrontationen die ganze Zeit an und sagen, hey, listen, hey. Hey, listen, hey. Und die Frame-Einbrüche hier sind auch irgendwie teilweise wirklich sehr merkwürdig in dem Spiel. Aber das war halt schon im Vorfeld mir bekannt, dass das Spiel nicht so der beste PC-Port sein soll. Aber will ich jetzt aber gar nicht. Wer bist denn du? That guy keeps looking over here. He hasn't done anything yet, but it's creepy nonetheless. Soll ich auch mal rüber gucken? Ich frage ja nur. Nee, Goldmünzkupfer. Wir müssen immer noch ins Casino da einigermaßen. Was ist mit dir hier? Hallo? Do you know a girl named Alyssa? She works at the academy. I wish I could summon up the courage to talk to her. Ihr Herz gehört schon jemandem, ne? Das weißt du, ne? So. Das ist eine Tür? Es ist eine Tür. Sprich mit Hope. Wo auch immer der sich jetzt versteckt. Hallo. Welcome to the Academy head office. Okay. Ich muss hier mal ganz kurz meinen Mokri hinwerfen, weil ihr habt da so ein Kästchen, das interessiert mich. So, hier habe ich schon wieder einen Shop. Da ist sie schon wieder. Es gibt's doch nicht. How are you on this chokorific day? This time traveling temptress is here to fulfill all of your shopping needs. Wenn ich bisher noch keinen Vogel hatte, jetzt habe ich einen. Thank you and thank you. So, und das hier ist was? Welcome to Brain Blast, an Academy-sponsored quiz game. We
We are currently accepting entries. Möchtest du an dem Spiel Brain Blast teilnehmen? Ja, kann man mal machen, ne? Der Dauerbrenner auf den Straßen von Akademia, Brain Blast. Nicht wenige Bürger von Akademia investieren ihre gesamte Freizeit in Brain Blast. Möchtest auch du dich der Herausforderung stellen? Suche ein Spielterminal und aktiviere vorher deine grauen Gehirnzellen. Solltest du alle Fragen richtig beantworten, erhältst du eine grandiose Belohnung. Es gibt mehrere Spielterminals und es lohnt sich, an allen ein perfektes Ergebnis zu erzielen. Viel Spaß bei Brain Blast! Your entry has been accepted. Answer all questions correctly and receive a fabulous prize. Bend your mind to the task and aim for a perfect score. Here is your first question. Quiz Trigger. Welche Geheimparole benutzt der Held und seine Kameraden im populären Holocomic Bomber-Alarm? Bitte was? Mildrose, Ecometerös, Edzard Celes und Edzard B. Opfere dich, um andere zu retten. Vielleicht. Correct. Question Richtig, 2. yay! Quiz Trigger. Wie heißt der Turm mit hoher Rechenleistung, den die Akademie im Jahr 13, JS 13, ich weiß nicht, wozu JS steht, 13 erbaut hat? Turm von Augusta. Congratulations. Question 3. Quiz Trigger. Fast wie Quiz TV, nur Quiz Trigger. Klingt ja fast gleich. Welchen Angriff beherrschte Hope auf einzigartige Weise? Und tschüss. Nein, Bombenhagel, Bestechen, Gilklau. Ich hab keine Ahnung. Bombenhagel? I haven't seen the ocean in a long time. Also correct. Yeah. Question 4. Hey. Quiz Trigger. Welches Monster trägt ein farbenfrohes Gewand? Spitzname für Quiz TV. Quiz. Da sollte er sich mal Gedanken drüber machen. Okay. Welches Monster trägt ein farbenfrohes Gewand? Apotamkin? Oxidpudding? Stichraupe? Brecherkarpfen? Ich habe keine Ahnung. Correct. Question 5. Das war geraten. Quiz Trigger. Welches Fahrzeug ist bei 10-jährigen Jungs das beliebteste überhaupt? Die Unterstützungsdrohne, der Schakal, der Managam oder KG Storch, bitte was? KG Storch? Keep it up. Was? Question 6. Das war richtig. Quiz Trigger. Das Glück entscheidet rot oder schwarz. Rot. Correct. Question Hä? 7. Welches Monsterdessert konnte ein berühmter Konditor während der Nahrungsmittelknappheit als einziges nicht herstellen, da er das passende Monster nicht bekommen konnte? Glasierten Mini-Pudding, Dornfischtörtchen, Kaktussorbet oder karamellisierten Xiaolonggui? Glasierten Mini-Pudding. Oh. This concludes our quiz. Unfortunately, you did not obtain a perfect score. We look forward to your next attempt at the Brain Blast Challenge. Kann ich das nochmal versuchen? Ich bekomme dieselben Fragen? Welcome to... We are currently... Ja. Komm, mal probieren hier. Es sind tatsächlich andere Fragen, okay. Gut. Hat man mal gemacht. Ist okay. This needs to be delivered to the academy. So, jetzt aber. Wir müssen zu Hope. Da ist Hope. Hallo Hope. Bevor kann ich nochmal mit Alyssa reden. Hallo. Hallo? Hope told us that he invented a machine called a time capsule. That's how they got here. Back in 13 AF, Hope devised a plan to build an artificial Fal'Cie. It was called the Proto-Fal'Cie Project.
He wanted to use the new technology to re-levitate Cocoon. But then one day, Hope saw a certain prophecy in the Oracle Drive. So I activated the Oracle Drive and watched the prophecy. I saw you fighting the Proto-Fal'Cie, and I saw you screaming out at me. Your machines are driving me nuts! Well, I was getting pretty ticked off by that point. Well, exactly. So we were forced to reevaluate the project, and eventually abandon it. Okay, you saw Sarah getting mad at you, so you canceled your project, and then poof, the Proto-Fal'Cie disappeared. Is that about right? We didn't destroy it so much as it never existed in the first place. We were following the wrong path to the future. If the Proto-Fal'Cie had managed to get control of Cocoon, it would have made itself the second Eden, and we'd be back where we began. Yeah. It would have been just like how it was on the old Cocoon. We realized we couldn't let that happen. We had to levitate Cocoon using only human technology. Right. Not to mention that if you had kept with the original plan, your machines would have killed you. Really? Then we owe you our lives. Thank you. Funny, you lose your temper and the whole future changes. Ja, ist schon irgendwie seltsam. Hallo. So, I bet you're dying to know how we came to the future, huh? Kinda. You've heard about the time capsule we used? It's a device that slows down time only for its occupants. The effect is caused by the creation of a powerful gravitational field and, well, essentially we just slept as the outside world flashed forward into the future. This capsule of yours can't take you back, can it? Unfortunately not. And considering it broke down after a single use, I doubt it'll prove to be a popular method of time travel. You risked your own life for the sake of Cocoon. Oh, the director was there with me. Hey, Sarah. After coming to the future myself, I think I understand how you must feel. The Academy has welcomed us with open arms, and we can research as we always have, but sometimes I get these terrible anxiety attacks. Alyssa, Please, Sarah, you have to let me apologize for the way I treated you in the past. Maybe you can't forgive me for that, but I hope as fellow time travelers, we can face the future on friendly terms. Okay. Soll ich hier noch weiter mit ihr reden? The Academy has made progress on its investigation into the 13th Ark. At this stage, there is good news and there is bad news. Let's hear the good news first. We've discovered that the Ark's reactor is powered by an ore cluster, known as the Graviton Core. By collecting these, there's a possibility that the new Cocoon will be up in the sky in no time. that is good news. Yeah, okay. So now you gotta hit us with the bad news. Each ore cluster provides only a certain amount of power. The 13th Ark, for example, requires a single Graviton core. We're going to need multiple cores that we can't seem to find. Need a hand with the search? If there's one thing we're good at, it's looking for weird objects. We could use the help. With you two on the case, we'll have those cores in no time. I'll put together some data on Graviton cores. Check in with the Academy front desk. Okay, sammle Gravitonkerne. Eine davon haben wir doch schon, oder? Die benötigt werden, um Neo-Cocoon schweben zu lassen. Die Wissenschaftler der Akademie benötigen 5 Gravitonkerne, die als Energiequelle dienen, um Neo-Cocoon in den Himmel aufsteigen zu lassen. Begib dich zunächst ins Hauptquartier der Akademie und erkundige dich an der Rezeption nach weiteren Informationen. Sobald du die benötigten Gravitonkerne gesammelt hast, überbringe sie Alyssa, die im Hauptquartier der Akademie wartet. Okay, gut, krieg ich hin. Hallo, hallo. Besorge 5 Gravitonkerne. Von, keine Ahnung wie vielen, von 5? Wir fragen erstmal in der Rezeption. Dass die in der Rezeption überhaupt darüber Bescheid wissen. Ist ja schon so eine Sache. Hallo. Looking good. Alyssa told me all about you. You're helping us find the Graviton cores. Isn't that right? And perfect timing. I just got an update with the latest info. This ore,
Is it really that valuable? Oh, yes. The Academy have sent survey teams all over the place. They've searched everywhere, but they haven't found a shard of the stuff. But according to this latest data, our scientists use resonance imaging to identify a possible deposit. So we do have a defined location where a team can start looking. But it's just... It's just what? well, it's kind of in a different time. Sounds like a job for us, all right. Here, show me that data. Na super. Ein Gravitonkern wurde in Cocoon bei den Brescia-Ruinen geortet. Die Resonanzwellen weisen auf das Jahr 5 hin. Es gibt keine Berichte über den Fund von Gravitonkernen bei den Ruinen, daher vermuten wir, dass der Kern an einem für Menschen schwer zugänglichen Ort liegen muss. Reise durch die Zeit und besorge den Gravitonkern Beta. Ein Gravitonkern wurde auf Gwenpools, dem Dorf Urba, geortet. Die Resonanzwellen weisen auf das Jahr 200 hin. Zu der Zeit stand das Gebiet unter Aufsicht der Akademie, aber vermutlich liegt der Kern an einem Platz, der für Menschen nur schwer zu erreichen ist. Okay, Reise durch die Zeit. Ja, okay. Der Gravitonkern wurde in der Stadt Academia geortet. Die Resonanzwellen weisen auf das Jahr 400 hin. Obwohl sich das fast mit unserer Zeit überschneidet, konnten wir den Kern bisher nicht finden. Wir vermuten, dass er sich in einer Zeitperiode befindet, die aufgrund eines Paradoxeffekts verschwunden ist. Reise durch die Zeit und besorge den Gravitonkern Delta. Also halt wieder in die andere Zeit da zurück. Okay. Der Gravitonkern wurde auf Gwenpools im Yashas-Massiv geortet. Die Resonanzwellen weisen auf das Jahr 100 hin. Um den Kern zu bergen, müsst ihr zunächst ein Portal finden, das in diese Raumzeit führt. Ja, super. Unserer Analyse zufolge existiert so ein Portal in einer alternativen Akademie in einer Zeitperiode, die durch einen Paradoxeffekt verschollen ist. Gravitonkern Epsilon. Ein Gravitonkern wurde auf Gwenpools, dem Dorf Urba, geortet. Die Resonanzwellen weisen auf das Jahr 400 hin. Das ist fast in unserer Zeit, aber ein starker Paradoxeffekt hat das gesamte Gebiet erfasst, weshalb unsere Forscher ihre Suche abbrechen mussten. Vielleicht gelangt ihr durch irgendein Portal in einer anderen Zeit in die Nähe des Gravitonkerns. Gravitonkern Zeta. Und ein Gravitonkern wurde in Cocoon im Auenwald von Sunless geortet. Die Resonanzwellen weisen auf das Jahr 400 hin. Da waren wir, glaube ich, schon. Das ist fast in unserer Zeit. Trotzdem konnten unsere Forscher das Objekt bisher nicht bergen. Wir vermuten, dass Zeitanomalien den Zugang blockieren. Eventuell kann man durch eine Reihe von Zeitportalen zu den Gravitonkernen gelangen. Gravitonkern Eta. Da waren wir bereits. We changed the future, but it still needs our help. I bet we can find that ore. They need a way to lift the new cocoon into the sky, and we can help them do it. Maybe that's why we've been brought here. Go,